Hey yo, was geht ab, Freunde, und herzlich willkommen auf dem Kanal. Heute machen wir eine Mario Kart Private Lobby auf, das heißt, wir spielen gegen Kollegen. Da ist dabei Jano, da ist Lucius dabei, da ist Sebi dabei, also alle, die eigentlich im Stream dabei sind. Es kann sein, dass ich ab und zu auf Hochdeutsch switchen muss wegen Lucius, der kann kein Schweizerdeutsch. Und wenn ihr mehr Mario Kart Content oder allgemein Gaming Content sehen wollt, dann abonniert mich und aktiviert die Glocke. Peace. So für Franz mit Luigi in die Runden. Ja, weil habt ihr jetzt. Ja, ist das wieder stimmt, die mit ist das ihrem Baby irgendein Luigi. Fahrzeug, was ihr wieder habt, was aktuell am besten ist seit dem Nö. Letzten Patch? Ich weiß nicht, was du meinst. Ja, du bist der Schlimmste. Du bist bei Gott der Schlimmste. Oh mein Gott, Fahrfeld des Todes, Flieg Mann. drüber, flieg drüber. Du bist ein Macher, Baby Luigi. Du bist so ein Tier. Ich snipe euch weg hier mit meinem. Oh ja, no, Mann. Und ich hab Dang. Gesniped wie ein König. Habt ihr gesehen? Hier, Gammelviecher, wer war das? Das fängt schon an. Ah, ja, da, Fahrfeld. Da ist Oh. respektlos, Ah, Junge. ich auch, der Kollege. Soll dir doch dein kleiner Ah, ja. Gammel-C abfauen, Junge. Laufi. Ja, das bin ich gewesen. Genau so nämlich, fahr in das Fahrzeug ruhig rein. Dein Moped. Chat, Gib mir Alter. doch. Gar keine Münze am Nacken. Oh. Du hast aber hier NPCs drin, ne? Richtig? Jo. Ah, ja, sehe ich aber nicht. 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 Oh mein Gott, Alter. Lauch ja hinterm Umdümpeln, keiner weiß wieso. Items noch. Okay, stimmt. Ich sehe was, Alter, Jano, Alter, deine Items, Alter, außer räudig, Alter. Wallah billah, Alter, nein, Alter, look. Genau so nämlich. Sikerm. Sikerm. So, Alter. Digga, was sind das für Schmutz-Items, Alter? Ah! So! Das ist mal etwas. Für Franzi, so nämlich. Ah! Räudig, räudig, räudig! Ah! Kann man jeden Stream neu starten? Was meinst du genau? Meinst du jetzt, Meine wenn du im Fresse. Stream bist, noch zurückspulen, so wie bei YouTube? Das geht leider nicht, nein. Ja, Jano, wir müssen sofort in die Ecke, Sebi, Alter. Dritte! Wir müssen Was? sofort in die Ecke, Alter. Wir müssen Das sofort geht in die leider Ecke. nicht. Okay, jetzt. Chat, Rennen Nummer 2. Wir haben noch Zeit. Nicht zur dritten. Alter, Baby Peach, Alter, mit drei Bananen auf der Eins, Alter. Wenn ich Erster bin, dann bekomme ich nie so etwas. Oh mein Gott. Toll, wer mich gerade snipern wollte. Schlecht. Das kann man. Aber der Versuch war gut. Am Schluss war es ein NPC, ne? Nee, war einer von euch, erzählt mir keinen Mist. Also ich war's nicht. Ich war's nicht. So. Also Chat bis jetzt. Glaub okay. Oh, frech. Bis jetzt easy, ja? Aber bis jetzt, nur bis jetzt. Wenn da kein Betrug kommt. Ja, war gerade auch ein Trunk davon die Runde, ne? Yo! Geil. Ah, ey, du hast so Glück gehabt, dass der Blitz jetzt zu ist, Alter. Also ich Oh, hab nicht bester drei Dings gehabt. Glück. Junge. Ich hab nicht Oh, ja, drei Dings vier gehabt. Rote gehabt, ich auf dem Stinker zweiten bist Platz. du. Ich hab auch Bananen gehabt. Ich hätte Ja, alle vier Dings Rote nicht. gehabt, aber ja. Ja, aber ich hätte die Dings nicht. Ich hab drei Dings gehabt, drei Shells und eine Ah, Banane. Aber jetzt hast du mich getroffen. Ah, mein Neck. Semi, Anna. Ja, jetzt nichts. Jetzt nichts. Gönn, jawohl. Oh mein Gott. Du Ah, scheiß Digga. Geist! Was muckst du meine Banane? Ehrenlose Bombe, Digga. Ey, yo! Digga. Digga, was Lenkt jetzt aber einmal! Ja, jetzt kommt der, jawohl. Oh Gott. Hey, warum muckt der nur meine Items, der Bastard? Ja, ist gsi, Alter. Ist gsi. Oh mein Gott. Ah, komm, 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 heimbringen, heimbringen! Yo, Chat! So läuft's, Alter. So läuft's. Ich habe durch dieses Dings nicht viel gesehen. Dieses, wie nennt sich das? Diese, wie heißt das Vieh Alter, eigentlich? Janu! Nee, Tintenfisch. No. Ah, Bro, Alter. Erste Runde. Hey! Hey! Da ist der wie zu, da fühlt er sich wie zu Hause. Oh, der war frech, und auch 55. Also jetzt sind wir sechs Leute, ne? Das heißt, Teams könnten wir später auch noch machen, theoretisch. Der einfach ein deutscher Account da rein, Alter. So dreckig, ey. Ich komm da nicht drauf klar gerade, ey. Okay, Chat. Genau so. Oh, ja. Macht doch. Sniper Ey, es doch, gibt wie aber sie- doch wirklich zwei verschiedene Maps hiervon, ne? Also, Vier. nee, vier. Vier. Vier sogar. Jahreszeiten, meinst du, ja? Ach, vier. Ja, okay, eigentlich cool gemacht. Sebi, verpiss dich mit dieser Hupe, Alter. Oh mein Gott. Wie der schnell die Hupe gemacht hat, weil ich ihn abschießen wollte. Oh Gott, Alter. Ey, yo, Sebi. Oh, yo, yo. Die blaue kann mir sonst wohnen. Ach, Digga, verpiss dich. Janu. Mach keinen Scheiß, Bro. Und Sebi vor mir, was diese? Also, du sollst schon hinter mir Lüge. bleiben, das ist schon gut, aber vor Das Sebi, ist das... Fehler in der Matrix. Das stimmt nicht. Oh, Jan, du ekelhafter Junge, wie der mir einfach eine Banane reinjatzen wollte. Schon. Piss dich. Ist dich, Hurensohn. Piss Sebi, so nämlich. Boah. Boah, Junge. Wie Ja, aber der weit gute Lucius, hochgewürft. der war schon lange nicht da, hä? Sag doch, ich geh freiwillig nach hinten. Der meint's ernst. Der zieht's durch. Macher. Macher. Das ist der Macher. Allein dafür, Leute, geht zu Lucius rüber. Oh. Folgt dem guten Mann. Allein für diese Aktion da. Das, Jack, das sind Vorbilder. Da, look. Solche Leute haben die Autogrammkarte verdient. Oh, nee. Digga, schön ab dieser Bombe haben, schön mini Die war platziert, fies, Alter. Mann. Die war richtig fies. Ah. Hat sie aber abbekommen. Ja, keine Ahnung. Schön, du setzt dich gerade hinten dran, ich setze auch noch gerade mit. Ja, okay. Okay, jetzt bist du besser platziert, Jano. Sehr gut. Bin ich auch noch nicht so oft gefahren, ne? Ja. Die ganzen neuen Strecken, die habe ich so selten im Online-Modus gehabt. Same. Ah, der Warum Lauf diese 55, Stadtstrecken? Der ist ein Sniper, der ist ein Stream-Sniper. Der ist Sibi-Fan. Das sagt schon alles. Ja. Das Das ist, sagt schon alles. das ist wie, als wenn du Schalke-Fan bist. Nee, wie wenn du Bayern-Fan bist. Oder PSG. PSG Man City, Ja. sagen wir es mal so. Der Das sind die Volksfan. heutigen. Scheiße. Oh mein Gott. Aber bis jetzt, Chat, spiele ich mich da gut. Oh, du. Ja, da kommt der erste Blitz, der erste von drei. Fix. Drei, wie von drei? Ja, es kommen immer drei Blitze. Also bei Furios kommen guten gerne drei Blitze. Echt? Ach ja, hier Furios drin, stimmt. Ja. Ich hab vergessen. Mann. Und drei blaue. Und da kommt die erste. Jawohl. Ja, ist klar. Ey, dieser Lauch geht mir langsam am Sack. Der hat Auge auf dich gemacht. 55 seit 55 Jahre alt, oder? Ich hab dich vorgewarnt. Eben. Ja, Sebi-Fans mag keiner. Also Ah, look, wenn man schon von ihm redet, der Sebi ist gerade auf der 1. Nein, oder? Ah, okay, Ja, muss ich ein bisschen Alter. Gas geben. Ja. Lass mich mal eben vorbeifahren. Oh, ey, wer hat allerdings? Wer hat die Pflanze da? Gerade war. Wer Ja. hat die Pflanze? NPC? Oder was? Oh mein Ey. Gott. NPCs, aber auch NPC hat Sebi ne? Ekdal auch 55. Nein! Und ich fahr hier rein. Ja! Der hat mich schon geholt, der Drecksack. Ah, Die Ausfahrt Digga, gefahren, die Fahrfehler des Todes. Da, ich Wer ist bin da, Erster? Wer Alter. ist Erster? Abi. Ja, wer war? Ah, Ja, Lauch war dumm, hab ich zur Ausfahrt gefahren. Sechs. Gebent die Kura. So. Alter. Ah, sehr gut Ich hau's auch mal. Amelie, nimm die Autogrammkarte und schmeiß sie weg.